Der liebe Vaterlandsboten gibt mir wieder Freude und Leid. Ich bin jetzt alle Morgen auf den Höhen des korinthischen Ismus. Und wie eine Biene unter Blumen fliegt meine Seele hin und her zwischen den Meeren, die zur Rechten und zur Linken meinen glühenden Bergen die Füße kühlen. Besonders der eine der beiden Meerbusen hätte mich freuen sollen, wäre ich ein Jahrtausend früher hier gestanden. Wie ein siegender Halbgott walte da zwischen der herrlichen Wildnis des Helikon und Parnass der glänzende Meerbusen herein. Gegen die Stadt der Freude, das jugendliche Korinth. Aber was soll mir das? Das Geschrei des Schakals, der unter dem Steinhaufen des Altertums sein wildes Grablied singt, schreckt ja aus meinen Träumen mich auf. Wohl dem Manne, dem ein blühend Vaterland das Herz erfreut und stärkt. Mir ist, als würde ich in den Sumpf geworfen, als schlüge man den Sargdeckel über mir zu, wenn man mich an das Meinige gemahnt. Und wenn mich einer einen Griechen nennt, so wird mir immer, als schnürt er mit dem Halsband eines Hundes mir die Kehle zu. Und siehe mein Belarmen, wenn einmal mir ein Wort entfuhr, wohl auch im Zorne mir die Träne ins Auge trat. So kamen dann diese weißen Herren die unter euch Deutschen so gerne spuken, die Elenden, denen ein leidend Gemüt so gerade recht ist, ihre Sprüche anzubringen. Die taten sich dann gütlich, ließen sich nicht beigehen, denen nichts zu sagen, jammere nicht, Ossi, jammere nicht, Hansle, tu was, Handle, wo hätte ich nie gehandelt? Ich wäre noch um so manche Hoffnung reicher. Ja, vergiss nur, dass es Menschen gibt. Darbendes, angefochtenes, tausendfach geärgertes Herz. Und kehre wieder dahin, wo du ausgingst. In die Arme der Natur, der wandellosen, stillen und schönen.